Musik Sechstes internationales Inter- und soziokulturelles Leipziger Afrika-Festival der 1000 Drums am voraussichtlich 16. und 17. August 2024 in Leipzig mit freien Konzerten afrikanischer Musik, kostenlosen Musikworkshops, Tanz, Aktionen für Kinder und Jugendliche, afrikanischem Bazar und afrikanischen kulinarischen Speisen und Getränken. Wir freuen uns auf dieses erneute Fest der Begegnung und des kulturellen Austauschs. Bitte unterstützt unser gemeinsames gemeinnütziges Festivalprojekt auch in diesem und in den kommenden Jahren. Vielen Dank und herzlich willkommen im August zum Festival der 1000 Drums. Unser gemeinsames Credo lautet, die Trommel kennt keine Grenzen, keine Länder, keine Farbe der Haut. Die Trommel spricht die Sprache des Herzens und verbindet die Menschen. Die Trommel kennt keine Grenzen, keine Länder, keine Farbe der Haut. Die Trommel spricht die Sprache des Herzens und verbindet die Menschen. Die Trommel spricht die Sprache des Herzens und Grundsätzlich, die sie des Herzens mit Ein Broschenscher und Franz some. Vielen Dank.